Hallo zusammen, ich bin Alain von Volksrocks. Wir haben heute ein Videodreh. When the pimp's in the club, we'll drop it like it's hot, drop it like it's hot. Also, Und zwar zu unserem neuen Sommerhit "Hey Latina". Wir sind jetzt am Aufbauen. Überall geht ein bisschen etwas. Wir sind mit der ganzen Band da, machen heute ein bisschen Pics, ein Video mit Dance Move und wir hoffen, dass ihr Freude habt. Dann haben wir hier Pascal Egli, das ist unser neuer Bassist. Und ich glaube, vorstellen kannst du dich selbst. Ja, ich bin der Pascal, wie gesagt, der neue Bassist von den Volksrocks. Und ja, wir kennen uns schon ewig lang eigentlich. Wir haben einander etwa verfolgt, vielleicht er hat uns mal geschaut, wir haben sie mal geschaut. Und jetzt bin ich natürlich stolz, bei den Volksrocks dabei zu sein. Auch bei neuen Latina. Das kommt gut, das kommt gut. Wie seht hier unser Schminkposten. Ich habe ganz gescheit geheiratet, nämlich eine Coiffeuse, die eben auch Make-up macht, und sie hat jetzt hier den undankbar und vor allem unbezahlten Job. Hier dürfen schminken bei uns, macht das super. Also merci, Schatz. Bitte, ich zeige mich jetzt nicht, weil ich habe mich selber nicht gestylt. Also, ich bin Corina, ich übernehme den Tanzpart in diesem Video und im Moment sind wir gerade dran, ein Tattoo nicht am Stechen, sondern am Aufzeichnen. Das ist gerade ein bisschen im Trocknen, ich hoffe, das kommt gut. Ich habe mehrmals gesagt, sie soll es nicht für immer stechen, von dem her kann ich es nachher wieder abwaschen, obwohl es mega ein cooles Motiv wäre. Hey zusammen, wir sind Volksrocks und ihr lernt hier jetzt gleich, wie wir werden tanzen, und zwar zusammen unter dem Hashtag Hey Latina Challenge. Zusammen mit dem Marc und der Corina lernen wir jetzt gleich den Tanz. Also, gehen wir alle genau so ein bisschen, dass jeder Platz hat. Und der Tanz an sich hat 8 Schläge. Wir fangen an mit dem rechten Arm. 1, nehmen den zweiten mit dem linken. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Jump. That's it. Noch ein. Hashtag Hey Latina Challenge! Und bist einmal drinnen, kommst nicht raus aus dem Spiel. Hey Latina, bella bailarina, komm und tanz mit mir die ganze Nacht. Hey Latina, komm, wir nehmen noch eine Caipirinha, hörst das Lied, wo alles mit uns macht. Tanz jetzt mit uns, wir sind Volksrocks! Jetzt hast du noch Crash Eis. Du, wir müssen noch Ding. Hast du noch zwei von diesen langen Gläser? Ja, ist Wahnsinn. Ich mache jetzt einfach zwei für das Video. Wie viel? Oh. Hau rein. Wie viel? Rein. Hau rein. Ja, hau rein, Scheisse. Odore.